bin echt urgespannt, ob diese Farben bei dem Becher jetzt bleiben. Jetzt ist ziemlich weit unten schwarz, vorher war es oben schwarz. Ich bin echt gespannt. Ich glaube auch, dass die Asche eine Glasur hinterlassen hat. Ich meine, das Ganze hat auch Sprünge hinterlassen, wie man ziemlich deutlich sehen kann. Aber ja, das ist Steinzeittöpfern. Das ist nicht einfach nur irgendwas dem Brennservice übergeben. Das ist Abenteuer. Abenteuer live. Sowas kann man halt einfach irgendwie nicht aus der Konserve. Ich kann es ja nicht mal einfangen, da jetzt mit dem Video. Ihr müsstet das live sehen, wie sich die Farbe ändert, wie das knistert und raucht und einfach, es ist einfach urgeil.